Hey Leute, schön, dass ihr wieder da seid. Danke fürs Reinschauen. Wir haben im letzten Video uns die Sean Wotherspoon Edition angeschaut. Die war ja extrem bunt und deswegen halten wir es heute etwas schlichter, was die Farben angeht. Wir schauen uns nämlich, wie im ersten Video zur GTS schon versprochen, endlich die Super Notte etwas genauer an. Und weil wir hier ungefähr 30 Grad haben in München, filmen wir das Ganze draußen. Ja, lasst uns gerne wieder ein Abo da. Wir freuen uns ziemlich drüber und ich würde sagen, wir schauen direkt zum Roller. GTS Super Notte hat zu den technischen Daten gleich mal vorweg, sowohl in der 125er Version wie in der 300er Version die gleichen technischen Daten wie alle anderen GTS-Modelle auch. Also wir haben hier mit der 125er GTS den wassergekühlten 12 PS Motor. Und wir haben in der 300er GTS den HPE-Motor wieder mit 24,5 PS und der Motor ist ja nach wie vor absolut granatenmäßig. Und genau, also technisch keine Unterschiede zu den anderen GTS-Modellen. Ja, lasst uns die Notte einfach im Detail anschauen. Sie wirkt ja generell schon ziemlich cool mit dieser schwarz-matten Grundlackierung und den ganzen Anbauteilen in schwarz glänzend. Und ich würde sagen, wir fangen oben am Lenker an. Wir haben den schwarz glänzenden Scheinwerferring. Das ist sonst alles in Chrom gehalten bei den normalen Vespas. Wir haben die schwarz glänzenden Spiegel und Lenkerenden sind in schwarz. Das Innenteil der Griffgummis ist ja normalerweise auch in Chrom glänzend, ist hier in schwarz gehalten. Wir haben die Tachoblende in schwarz. Dann haben wir am Handschuhfach unten natürlich den Notte-Schriftzug, den aber in Chrom, sonst würde er ja gar nicht auffallen. Die Zierleisten komplett bis nach unten in schwarz glänzend. Soziusrasten selbstverständlich in schwarz. Bei der Sitzbank finde ich auch ganz cool gemacht, diese schwarze Ziernaht, die sich da letztendlich um diesen Fahrerbereich zieht. Die Absteppung kennen wir aus der Supersport schon. Wir haben einen schwarzen Sozius-Haltegriff. Wir haben natürlich eine schwarze Rücklichtumrandung und zu guter Letzt eine schwarze Auspuffblende. Wir haben hier heute die 125er Version stehen, man sieht es jetzt am Auspuff. Ansonsten würde es man nicht erkennen, weil die Fahrzeuge sind baugleich, 125er und 300er. Was wir uns vielleicht hier vorne noch kurz anschauen können, wenn wir mal kurz auf die Felgen schwenken. Komplett schwarze Felgen. Ebenfalls wie bei der Supersport, einziger Unterschied ist hier auf der anderen Seite die Schwingenabdeckung. Mit dem Vespa-Schriftzug ist hier auch nicht in Chrom, sondern natürlich in schwarz glänzend. Ja, und im Großen und Ganzen würde ich sagen, wirkt die Vespa schon ziemlich cool. Wir haben den Kaskadeneinsatz in schwarz glänzend, wir haben die Finne vorne noch in schwarz glänzend. Und damit, glaube ich, habe ich jetzt tatsächlich alles erwähnt. Ja, GTS Notte, also wie gesagt, ist für mich auf jeden Fall ein eigenes Video wert, weil der Roller einfach mega gut aussieht, nach wie vor. Und mit diesen ganzen schwarzen Anbauteilen ist es schon ein Highlight. Die Leute zahlen echt viel Geld, um sich ihre Roller mit diesen schwarzen Anbauteilen bestücken zu lassen. Es ist auch relativ viel Arbeit, das alles anzubringen. Und hier ist es wirklich, wenn man überlegt, auch wenn wir auf den Preis kommen, das Fahrzeug kostet ein Hunderter mehr wie die normalen. Also das Fahrzeug liegt bei 6.420 € aktuell. Und wenn man rechnet, was man da an schwarzen Teilen und so weiter bekommt, ist das schon Wahnsinn. Weil wenn wir so eine Vespa auf schwarz umrüsten, also ich rede immer von diesen schwarzen Anbauteilen, dann sind wir locker mal schnell einen Tausender los. Und ja, deswegen finde ich hier das Preis-Leistungs-Verhältnis schon sehr gut. Und ja, genau. Wenn ihr Fragen habt,
wie immer, ihr wisst Bescheid, lasst was hören. Ich hoffe, unser heute etwas kurzes Video hat euch gefallen und wir sehen uns beim nächsten Mal. Macht's gut, ciao!